Begrüßt di zurück in The Long Dark. Wir sind noch nicht überladen, oder? Ah, es wird des Tages, okay. Jetzt schauen mer gleich mal, ob mer überladen sind. Nö, wir haben noch ein bissel was zur Verfügung an Platz im Sortiment. Wir lassen das Holz jetzt einmal dabei da. Warte mal, aber einen können, na, da können mer aber noch zwei, drei mitnehmen. Das ist eigentlich kein Problem. Umlagern. 1 Kilo haben wir gut. Okay. Wir haben aber ein gröberes Problem an der Backe picken. Nennt sich der Bär und wartet draußen auf uns. Wie wir in der letzten Folge gesehen haben, er hat uns ja relativ gut verprügelt. So. Passt was. Wir werden es aber trotzdem nochmal 2 Stunden. Ja. Also trotzdem mal 2 Stunden schlafen gehen. Oh! Es ist mitten in der Nacht. Na, das wollt ich aber nicht. Okay. Haben wir irgendwas zum Garen dabei? Natürlich nicht. Okay, Brennstoff hinzufügen. Hilft ja nix. Wir haben da hinten in dem Kastl oder in dem Behälter haben wir eh noch ein bissel a Altholz. Dann werden wir die Maus jetzt einmal hinlegen. Warte mal ganz kurz. Essen haben wir zwar nimmer viel dabei. Dann werden wir uns eines schießen müssen. 11 Stunden. Ja, die kanadischen Nächte sind länger wie bei uns. Ich hoff, sie geht jetzt nicht drauf. Nö. Ist ja eine brave Astrid. Wie schaut's denn aus? Machen wir nochmal 2 Stunden. Sehr gut. Das Wetter tobt. Ja, warte mal, aufheben. Man, I could use a drink. Ich weiß, mein Schatz, dass du was zum Trinken willst. Weiß ich. Aber anscheinend scheint die Sonne. Egal. Warte mal. Machen mer's. Aha. Na, ich will den Feuerstahl noch ein bissel sparen. Nehmen wir den Scheiß. Oh yeah, that's a good one. Gell? Da schaust du, wa, Madame? Garen. Trinken. 27 Minuten noch. Wir werden jetzt da noch ein bissel Holz mitnehmen. Ich hoffe zumindest, dass der Bär weg ist, irgendwo hingegangen ist, wo er uns nicht unbedingt gleich erschlagt. Ne. Okay, 1,5 Kilo haben wir noch Platz. Molly, des feige Stück, hat sich eingesperrt daheim. Haben wir in der letzten Episode mitgekriegt. Oder in der letzten Aufnahme. So, wo ist der Bär? I'm gonna need to eat soon. Ich weiß, ich weiß, Astrid. Einsames Haus. Ist das in die Richtung? Nein. Sag einmal. Kurzen Augenblick, kurzen Augenblick. Optionen, Audio. Gehen wir mit dem Sound a Stickl oba. Okay. Gespeichert. Zurück zum Spiel. Okay, dem Bären müssen wir jetzt aus dem Weg gehen. Oder zumindest einmal so lang, bis wir fürs Gewehr wieder mehr Munition haben. Keine Ahnung. Da möchte ich her. Ja. Trotz dessen, dass relativ schönes Wetter ist, ist der Wind aber auch gigantisch, oder? Ich hab nämlich grad den Bären gesehen, drum bin ich jetzt ein bissl schneller gerannt. Da unten ist er, da, schau. Wir werden uns verschleichen. Was? Verschleichen? Hä? Ich wollt eigentlich in die Richtung. Aber ist egal, der Bär kommt uns entgegen, das ist net gut. Da müssen wir eine andere Taktik finden. Oder Tic Tac. War natürlich auch gut für guten Atem. Sure getting cold. Ich weiß. Gut. Dabei kannst du die Waffen aber eh wegstecken. is denn da? Schau. Ach so, da is die Ortschaft, genau. Genau, da is diese Ortschaft, wo ma hiegheerten eigentlich. Ich glaub, die Wölfe werren aa bald wieder aktiv werren. Leer. I need to find food. Brauchst net finden, wir haben genug. Nix. Also die Musi is ja aa geil. Kurzer Augenblick. Optionen. Audio. Musik. Noch immer so laut. So. Okay. Zurück. Zurück. Zurück zum Spiel. Ja, da waren ma schon, glaub ich, viermal drinnen. Egal. Wir werden jetzt da die Vorbereitungen treffen und dann bald einmal weitermarschieren. Mal schauen, was wir da herinnen haben. In unserem ersten Lager oder in unserem ersten Quartier, sag ich mal. Darfst gern wieder wegstecken, Mädel. Cargohose. Nehmen wir mal mit. Nehmen wir. Drop any of this gear. Mädel. Wir haben noch ein bissel mehr vor uns, dir sag ich's. Nehmen wir auch mit. Boah. I can barely walk with this much gear. Wir werden den Scheiß aber brauchen, wirst gleich sehen, warum. So. Hinein da. Toll. Jetzt wollt ich grad en Schluck Kaffee nemmen, bin aber grad dahinter kommen, dass ich kein Kaffee mehr hab. Ha! Ja. Ressourcen und die Sachen hammer genug. Gut. So. Wart amal. Gleich über die Leichen drüber steigen, draufsteigen, umsteigen. Oh, viel hammer nimmer da. Nö. Das ist nicht gut. Egal. 12 Kilo. Umlagern. Was ist noch etwas schwerer? Und wir sind schon wieder geheilt. Ach, ist das schön. Das ist doch schön mit dem Föhn. Da hammer nix hinterlassen. Auch gut. Na bitte. Ja, wir kommen aber nochmal zurück. Wir brauchen ein bissel mehr. Gut. Jetzt wärmen wir die Kleine mal auf. Und was zum Essen wird sie auch brauchen, aber ja, bei der nächsten Reise werden wir müssen ein paar Tiere schießen. Warte mal. Where can I find something to eat? Kriegst gleich, Mädel, scheiß di jetzt net an bis über beide Urwascheln. Sonst hau ich di blau, ich sag das. Mädel, dir sag ich's. I'm not sure I can carry much more. Das einzige Problem, was du hast, dass du nur ein bissel, ja, miad schon bist. Miad schon bist? Hä? Okay. Warum auch nicht? Es ist aber erst Mittag. Gut. Und zwar, schau her. Ja, wir müssen heut ein bissel was tun. Tut mir leid. Zwei Zunderbündel. Hammer da irgendwas? Hammer da irgendwas herinnen? Na. Ah, okay, da fehlt uns Stoff. Irgendwo werden wir wohl was haben, was wir ein bissel zerstören können. So. Weißt was? Wie viel haben denn die? Wie viel? 96 %. Ah! Anziehen. Anziehen. Okay. Äußere Schicht. Ja, wieso sieht man die Jacken da net? Das kapier ich noch net ganz. Warte mal. Ah, jetzt sieht man's. Plus 1,6. Aktionen. Zerlegen. Ja, plus 1,6, besser wie nix. Okay, was hammer? Also, wieso? Aha. Aber die kenne mer reparieren, wart amal. 0,44. Die Aktionen zerlegen. Aktionen reparieren. Hat sich der jetzt an? Anziehen. Zurück. Aktionen zerlegen. Aktionen zerlegen. So, jetzt tun mer mal ein bissel a Gewand weg, was sie vielleicht nicht mehr benötigt, die Madame. Entschuldigung, da ist unser... Ah, shit. Mir tun gleich mal ein bissel was da ein, was mer jetzt nimmer brauchen. Die Cargo, die getragene Jeans tun mer einer. Den tun mer dabei einer. Aber wieso hat sie den net an? Ach so, weil ich Trottel den schon wieder ausgezogen hab. Anziehen. Ja, aber der ist wärmer mit der. Okay. Ah. Machen wir jetzt das Gewand drinnen, da. Das Gewand, das Gewand. Allerhand, allerhand. Anzogen san mer wie ein Berserker. Okay, okay. I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me. Na wirklich? Hätt ich jetzt net geglaubt, Astrid, wirklich net. Du bist ja ärger wie dei Gatte. Und der hat momentan mehr Probleme wie du, das kannst mer glauben. Machen mer vier. Wart mal. Zwei Verbände bitte. Okay. Das ist alles. Ah, der ist aber schon getrocknet. Sehr schön. Den kennt man nämlich dann verwenden zum Reparieren. Trink amal was. Oh, die Uhr sagt liegen gehn. Hat's überhaupt noch was zum Essen? Frisches Hundefutter. Naja, is zwar net unbedingt das Leckerste am Markt, aber momentan hammer nix anderes. Ja. Ja, ja, ja. Okay. Wir werden unser Mauserl jetzt amal hielegen. 12 Stunden. Uiuiuiui. Und jetzt lach ich, wann sie draufgeht. Der war net amal lustig, Kerl. Wie kannst du nur? Gut. Ah, da hammer sämtliches angwandt. Du kannst net schon wieder an Durscht haben, Mädel. Mach mir jetzt net narrisch, dir sag ich's. Was ist, hau ich die blau. Wir werden sowas noch herstellen. That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Mädel, du bist so charmant, dir sag ich's. So putzig. Munitionswerkbank. Aber da kann man ja nix, da haben wir ja nix. Kruzifix. Bin net narrisch. Okay. I'm gonna need to eat soon. Ich weiß, ich weiß. Halt bitte die Pappen. Madame, halt bitte dei Pappen, war mir recht, wann du das machst, weil dann müssen die die net blau hauen. Okay. Machen wir nochmal 2 Stunden. Dann müsste es eigentlich schon wieder hell werden. Im Staate Kanada. Oh, herrlich. So. Wir brauchen. Nehmen. Garen. Garen. Trink einmal was. Also nein, jetzt hab ich den genommen, Trottel. Garen. Weißt du was? Du trinkst jetzt mal eine Tasse Kaffee. Steigert bei mir auch immer die Moral. So, Astrid. Da werden wir jetzt einmal ein bissel was reintun, was wir nicht unbedingt jetzt auf die Schnelle brauchen. Die vier nehmen wir mit, den Stein lassen wir da. Den müssen wir unbedingt, also das ist ja gegart, schau. Cool. Warte mal. Wieso sind wir schon wieder überladen? Kann mir das bitte irgendwer erklären? Anziehen. Wurscht, die nemmen mer zur Vorsicht mit. Wenn irgendwas is, dass mer was dabei haben. Ja. Gut. Wir müssen unbedingt Gewicht loswerden. Sieben wären für uns. Da nemmen mer die Hälfte mit. Umlagern. So, eine Stunde. Dann müsst sie eigentlich wieder fit sein. Rein theoretisch, ich weiß es nicht. Aber wieso is sie noch immer überladen? Ich kapier's jetzt momentan net. Na gut. Danke fürs Speichern, Spiel, weil ich hätt wieder vergessen. Ich kenn mich ja. Ja. Okay, und da nemmen mer zwei Pillen mit. So, wir legen jetzt noch an. Einen Kopfwickel, das wird wahrscheinlich nix bringen. Bingo. Warum sind wir so schwer? Man gut, unser Gewand wiegt ja nix. Da is ja auch net so viel herinnen, das kann net alles so viel wiegen, bitte. Na gut, der Wolfspelz wiegt 3 Kilo. Aber wart einmal, einen Zunder werden wir brauchen. Und a Kohle allein is ja net so schwer. Haben wir irgendwas beim Werkzeug dabei, was so schwer ist? Das ist so schwer. Dabei hab ich net einmal einen Kochtopf dabei. Was sagt die Uhr? Okay. Wir werden Was haben wir denn zum Essen mit? Die zwei Sachen. Und zum Saufen. Okay. Weg, weg, aus dem Weg. Ach du Scheiße. Ja, ich such mir immer das schönste Wetter aus. kenn ich. Vergiss den Bären nicht. Vergiss den Bären nicht. Vergiss den Bären nicht. Der Bär, mein Freund, mein guter Freund. Er ist das Schönste, was es gibt auf der Welt. Wegen einem Stein, was tust du mir an, Baby? Ich weiß, dass ma da amal herin waren, aber ich glaub, da ham ma nix. Abbrechen. Wart amal. Steck mal die Waffen weg, Mädel, bitte. Du machst mich ganz zittrig. Ja, jetzt zeig mir die ganze Gegend. Wie viel Kilo? 20 Kilo. This pack is getting kinda heavy. Ich weiß. Ich weiß, Baby. Wart amal, wo hammer denn, wo hammer denn, wo hammer denn, wo hammer denn? Was hammer denn? I could eat a horse. Was? Du kannst a Pferd essen? Hammer ans? Wo? Wo hammer a Pferd? Dann iss den amal. Sehr gut. Ja gut, da kennt ma aber da aa gleich schlafen. Gut, aber wir werden jetzt da mal a kleine Pause machen. Weil wenn ich schon geh von da, möcht ich wenigstens die Leit da a bissel mit Ausrüstung und alles, was se halt so brauchen, zurücklassen. So. Aber wo bin ich jetzt hingehaut? Da einer. Gut. Das gehört später noch alles um mich ins andere Gebäude. So. Gut. Wir werden das nächste Mal noch a bissel was zlegen da, wie du siehst, da hammer noch genug, wir brauchen's aa, kommt mir vor. 2 Stunden, ja. Und dann werden wir da herinnen übernachten und werden dann weiter marschieren. Wir, beziehungsweise ich oder ihr könnt's dann mit anschauen. Es folgt nimmer viel, was ich bis jetzt gesehen hab. Das können wir nicht machen, da hammer irgendwas, keine Ahnung. Da hab ich nix gefunden im Internet drüber. Wir werden da aufmarschieren, werden das alles fertig machen. Und schreiten dann dem Ende zu. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Bis zum nächsten Mal und